Im Jahr 1997 registrierten Forscher ein mysteriöses Geräusch im Südpazifik, das als Bloop bekannt wurde. Dieses Geräusch war so laut, dass es von mehreren Unterwassermikrofonen, die tausende Kilometer voneinander entfernt waren, aufgezeichnet wurde. Die Wissenschaftler standen vor der Herausforderung, die Quelle dieses Geräusches zu identifizieren, da es keine bekannten natürlichen oder menschlichen Phänomene gab, die so laut sein konnten. Um das Rätsel zu lösen, analysierten die Forscher die akustischen Eigenschaften des Bloops. Sie verglichen es mit bekannten Geräuschen von Meereslebewesen und geologischen Aktivitäten. Schließlich kamen sie zu dem Schluss, dass das Geräusch wahrscheinlich von einem großen Gletschereisberg stammte, der sich von der Antarktis abbrach und ins Meer stürzte. Diese Entdeckung war bedeutend, da sie nicht nur das Rätsel des Bloops löste, sondern auch unser Verständnis der Geräusche, die durch natürliche Ereignisse in der Tiefsee erzeugt werden, erweiterte. Der Bloop bleibt ein faszinierendes Beispiel für die Geheimnisse, die die Ozeane noch bergen.